Von allen Männern, die ich je bezirzte, war Brainiac am nützlichsten. Mit seiner Hilfe besiegte ich die Möchtegernhelden. Dann flüsterte ich ihm zu. Sammle jede Stadt auf der Erde und du kriegst einen Kuss. Das tat er. Jede einzelne Stadt. Endlich war die menschliche Zivilisation vollständig zerstört. Und Brainiac erhielt den Kuss, den er sich verdient hatte. Doch das war nur ein Flirt. Immerhin war ich beschäftigt, das Grün zu fliegen. Ich hätte mit der Konkurrenz rechnen sollen. Swamp Sings Fable für die Menschen macht ihn schwach. Doch, die Pflanzen wissen, dass ich ihre Beschützerin bin. Und wenn Ruhe im Wald einkehrt, wird niemand mehr zweifeln. Die Welt ist mal. Ich habe sie. 3-Jährigen. 3-Jährige. 3-Jährigen. Bis zum nächsten Mal.